Ja, meine Freunde, willkommen auf einem neuen Video auf meinem Pascalations-Kanal. Ihr wisst Bescheid, wir reagieren zu Feo Night, Narben und Tattoos direkt bei Lone Movies. Produziert wurde das Ganze von OGZ617. Ja, wir gehen einfach mal rein, neue Künstler auschecken. Ich bin gespannt. Let's go! Ey, meine Haut ist voll mit Narben und Tattoos. Guck ich in meinen Freundeskreis, dann haben alle diesen Fluch. Seh direkt, ob du nur blöst, was du sagst und was du tust. Hab erlebt. Ja, ist erstmal sehr rap-lastig, ist schon mal nice. Ich bin gespannt, ob das Part Anfang ist oder ob das die Hook ist. Wir gehen nochmal zurück. Meine Haut ist voll mit Narben und Tattoos. Guck ich in meinen Freundeskreis, dann haben alle diesen Fluch. Seh. Digga, so, bei ihm ist alles voller Narben und Tattoos, so sein ganzes Leben. Und schaut er in seinen Freundeskreis, sieht er dasselbe. Also, er hat sich so formuliert, aber ist erstmal ein nicer Beginn hier auf jeden Fall. Direkt, ob du nur blöst, was du sagst und was du tust. Hab erlebt, was sie erzählen, ich kenn die Straßen gut genug. Ich bin zum Mann geworden, dort wo die Träume platzen. Dort wo sie Drogen nehmen und manche mich bis heute hassen. Digga, sehr nice, ist alles noch der Part. Fängt mal nicht mit der Hook an, ist schon mal nice. Hab erlebt, was sie erzählen, ich kenn die Straßen gut genug. Ich bin zum Mann geworden, dort wo die Träume platzen. Dort wo sie Drogen nehmen und manche mich bis heute hassen. Ich bin zum Mann geworden, da wo Träume platzen. Digga, wo sie Drogen nehmen, wo sie manche mich heute noch hassen. Ja, Digga, ist nice. Und manche mich bis heute hassen. Wo in Zeiten blühten, aber keine Bäume wachsen. Wo dein Mittäter dir sagt, komm, lass es heute machen. Wo in Zeiten Blüten wachsen, aber keine Bäume wachsen. Ich habe erst gar nicht gecheckt, aber ist nice, Alter. Geile Line. Bäume wachsen, wo dein Mittäter dir sagt, komm, lass es heute machen, Bruder, lass uns heute machen, lass uns richtig Beute machen, lass uns über Zäune jumpen, ohne dass uns Zeugen packen. Lass von dem kleinen Wichser jeden seiner Beute schnappen, wir sind nicht gekommen. Ja, Raptures straight durch, sind ein, zwei ganz coole Lines dabei. Stimme, finde ich, geht auch klar. Bin mal auf die Hook gespannt. Komm, um uns hier irgendeinen Freund zu machen. Wir sind nicht gekommen, damit wir heute nicht riskieren. Von diesen Stories hab ich einfach viel zu viel. Hunderte Geschichten, glaub mir, jede davon real, also erzähl. Hunderte Geschichten, glaub mir, jede davon real. Ja, Digga, was soll ich euch sagen, Alter? Man hört vieles und er ist auf jeden Fall einer der besseren, die ich auf jeden Fall dieses Wochenende gehört habe. Lade jetzt hier auch nicht alles hoch, was ich höre. Ja, und gefällt mir wohl, muss ich sagen. Ist einfach viel zu viel. Hunderte Geschichten, glaub mir, jede davon real. Also erzähl mir bitte nicht, du hast dein Leben so wie wir. Wie viele Türen hab ich ohne Schlüssel aufgemacht? Wie viele Freunde wurden mitgenommen auf Verdacht? Wie viele Türen hab ich ohne Schlüssel aufgemacht? Wie viele Freunde wurden mitgenommen wegen Verdacht? Digga, nicer Rap-Track, Alter. Bruder. Wie viele Freunde wurden mitgenommen auf Verdacht? Ich hab zu lang geschlafen, doch ich bin aufgewacht. Hätte es nicht wehgetan, dann hätte ich es nicht rausgeschafft. Meine Haut ist voll mit Narben und Tattoos. Guck ich in meinen Freundeskreis, dann haben alle diesen Fluch. Seh direkt, ob du nur blöst, was du sagst und was du tust. Ah, das war am Anfang doch die Hook. Ich hab erst gedacht, das wäre nicht so gewesen. Ja, ist jetzt nicht schlimm, aber ich würde mehr feiern, wenn es mit dem Part beginnt. Sag ich euch ganz ehrlich, ist auch grundsätzlich so, aber es wird halt heute so gemacht. Hab erlebt, was sie erzählen, ich kenn die Straßen gut genug. Meine Haut ist voll mit Narben und Tattoos. Mein Freundeskreis, da haben alle diesen Fluch. Seh, ob du blöst, was du. Was ich auch sehr nice finde, der Beat ist jetzt so, der kommt hier überhaupt nicht in den Vordergrund eigentlich. Der passt, ist okay so, weißt du. Aber man achtet hier viel mehr auf den Part als auf den Beat, weil der Beat sich so angepasst wurde. Zumindest habe ich so den Eindruck. Sagst und was du tust, weil ich kenn die Straßen gut genug. Ich kenn die Straßen gut genug, hab mich bewegt hier für ein paar Jahre. Früher war's ein Messer, jetzt hat jeder eine Schafe. Früher war's ver. Jetzt geht's auch ein bisschen, hat sich die Stimmlage ein bisschen verändert oder der Beat geht ein bisschen weiter nach vorne jetzt gerade. Mal nochmal zurück hier. Oder ich hab mich komplett getäuscht. Du sagst und was du tust, weil ich kenn die Straßen gut genug. Ich kenn die Straßen gut genug, hab mich bewegt hier für ein paar Jahre. Früher war's ein Messer, jetzt hat jeder eine Schafe. Früher war's ein Messer, jetzt hat jeder eine Schafe. Ja, ist auf jeden Fall so, hat sich ein bisschen geswitcht hier von der, vom Tempo. Früher war's ein Messer, jetzt hat jeder eine Schafe. Früher waren's paar Gramm, heute sind das Kilos auf der Waage. Ja, und früher war's eine Woche, heute Jahre sind die Strafe. Früher war's eine Woche, jetzt sind Jahre die Strafe. Ja, ist ein nicer Straßentrack, sag ich euch ehrlich, gefällt mir.
Ja, und früher war's ne Woche, heute Jahre sind die Strafe. Starke Männer sind gebrochen, weil sie Drogen nehmen. Seelen, die verloren gehen. Ich hab schon den Tod gesehen. War an den Orten, wo die Alten dir von Mord erzählen, wie die Straße. Ich war in den Straßen, wo die Leute dir vom Mord erzählen. Geh nochmal zurück hier. Seelen, die verloren gehen. Ich hab schon den Tod gesehen. War an den Orten, wo die Alten dir von Mord erzählen. Wie die Straße wirklich ist, werd ich mal meinem Sohn erzählen. Ey, es ist egal. Digga, nice Endzeile hier. Nochmal zurück, sorry Leute. War an den Orten, wo die Alten dir von Mord erzählen. Wie die Straße wirklich ist, werd ich mal meinem Sohn erzählen. Ey, wie die Straße wirklich ist, werd ich mal meinem Sohn erzählen. Digga. Geile Abschlusszeile. Es ist egal, was du mich fragst. Die Maschine, die ist laut und die Beutel Zellophan. Sorgen jeden Tag, ja, die Straße macht dich hart. Doch paar Leute, die ich kannte, liegen heute in nem Sarg. Keine neuen Freunde, deine Story ist nur ausgedacht. Wie soll ich denn nüchtern sein, bin mit den Jungs, wir brauchen. Ja, Hook ist auch sehr rap-lastig, so, weil oft heutzutage ist halt diese Straße, alle machen Straßenrap so angeblich, so. Digga, aber für mich, so, wenn du einen Straßenrap-Track gehst, klar kann man jetzt Autotune, kann was Melodisches auch mal benutzen, das ist dann auch kein schlechter Track, aber ob das dann noch Straßenrap ist, so finde ich nicht eigentlich, weil irgendwie, dann geht der ganze, die Attitude vom Track halt, kommt nicht so rüber, wisst ihr, was ich meine? Und ja, das ist dann ein guter, stabiler Track, den man sich gut anhören kann. Ich höre auch gerne ab und zu sowas. So reiner Straßentrack, da muss dann auch so eine Rap-Hook sein. Finde ich zumindest. Aber Digga, Rap ist Geschmackssache. Ich erzähle euch nur von meinem Geschmack, Alter. Ich bin nicht die Hip-Hop-Polizei oder was auch immer. Schnaps, Drogen helfen, aber nur bis dieser Traum verblasst. Hätte es nicht wehgetan, dann hätte ich es nicht rausgeschafft. Meine Haut ist. Ja, ist halt auch immer eine geile Zeile. So, hätte es nicht wehgetan, hätte ich es nicht rausgeschafft. So, wäre das Leben nicht so gekommen, so, dann hätte ich nie was verändert. Ja, und hat ihn am Ende zu dem gemacht, was er heute ist. Mit Narben und Tattoos, guck ich in mein Freundeskreis, dann haben alle diesen Fluch. Seh direkt, ob du nur blöst, was du sagst und was du tust. Hab erlebt, was sie erzählen, ich kenn die Straßen gut genug. Meine Haut ist voll mit Narben und Tattoos. Mein Freund ist. Ja, ich glaube, ich überlege gerade, ich habe mir jetzt schon einige Tracks auch angehört. So von den Newcomern könnte es das Beste sein, was ich bis jetzt gehört habe. Ich habe auch noch nicht alles gehört. Freundeskreis, da haben alle diesen Fluch. Seh, ob du blöst, was du sagst und was du tust, weil ich kenn die Straßen gut genug. Aber schreibt mir doch gerne eure Meinung, gerne in die Kommentare. Was haltet ihr von Feo Night, Namen und Tattoos? Schreibt ihr in die Kommentare und wenn ihr Rap so feiert wie ich, abonniert doch gerne meinen Kanal. Ich bin raus, meine Freunde.